Spur 1, 9,900 Sekunden. Spur 2, 10,... Spur 1, 10,716 Sekunden. Spur 2, 9... Und dann wird er sich mal einsortieren in der Klasse 10-1. Spur 2. Autos auf. Aber der Gelder ist der Eiskalt davon, meine Fahrer ist überall. Da kommt Deutschland. Genau die 60 km/h. Nee, ganz zwei. Schade, der Italiener hängt ja immer zu schnell. Und jetzt haben wir mal ein schönes Duell hier. Ja, 7 ist schnell, aber Spur 1, 11,632. naja, F6. Spur 2, 10,09.